Samstagmorgen. Willkommen in Deutschland. Ich bitte Sie alle, die Sicherheitsgurte jetzt noch so lange festgeschlossen zu lassen, bis wir dann gleich die Parkposition erreicht haben. Meine Damen und Herren, hier in Frankfurt jetzt darf ich mich im Namen der Gesamtbesatzung an Bord bei Ihnen allen mit einem großen Danke verabschieden. Und zwar dafür, dass wir uns der deutschen Lufthansa, aber auch allen Freunden und Partnern der D-AIHY ihre Sicherheit und auch ihr Wohlergehen anvertrauen. Wir sind ehrlich gesagt echt stolz auf dieses Vertrauen und deswegen wären wir natürlich auch froh, wenn Sie es uns auf Ihrer nächsten Reise auch wieder aussprechen. Ein großes Danke sage ich an dieser Stelle auch meiner Crew für ein nettes Miteinander, aber viel wichtiger noch für die sehr schöne und sehr professionelle Arbeit auf den letzten 4 Flügen. Allen an Bord wünsche ich jetzt ein schönes Wochenende hier in Frankfurt oder auch anderswo auf Ihrer Weiterreise. Hier und da passen Sie mal gut auf sich auf. Tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, local time in Frankfurt is 9:11 a.m. Saturday morning. Welcome to Germany. Please do keep your seatbelts tightly fastened until we have reached our final parking position. Here in Frankfurt now, on behalf of the entire crew on board, I would like to bid you all farewell by saying thank you to you, our guests, for trusting Lufthansa German Airlines and the friends and the partners in the D-AIHY with your safety and with your well-being too. We all thrive on your trust and we all hope that you will choose us for your next journey as well. A dear thank you goes out to my crew as well for the nice togetherness, but most of all for the very nice and very professional workmanship showed on the past 4 flights. And now, in closing, to each and everyone on board, a pleasant weekend here in the area of Frankfurt or on your onward trip. Here and there, take good care, bye bye, and auf Wiedersehen.